それは1回なったら反応あり、2回だったら高活性、3回なら強烈、4回は何が起きて、まさかこれは何の音だこの声あれはダメ、嘘、彼女が Okay, wer ist das jetzt? Oh. Hallo? Die sieht interessant aus. Die junge Frau verschwindet in der Ferne, um den riesigen Ethereal zu verfolgen. Aus der Richtung, aus der sie kam, kommen ein paar Leute in ähnlichen Uniformen. Kacho, Mokyoto war ansehen nach Kyori und Iji steckt das Ei. Zen Sokryok no Kacho Rinante. Oi, zke na itte na. Ano Seifuku war Hando no. Skamo, Tokubetsu Kodobu no Shikoukan. Tai Horo, Tokubetsu Kodobu, Dai Rokka des.現在緊急の鎮圧任務を執行しています。こちらのエリアで情報のない極超級エーテリアスが確認されました。あなた方の任務が何であれ遊撃部隊として本作戦の支援に当たるよう要請します。これは対ホローロッカ副課長による正式な招集です。極超級エーテリアス、さっきから様子が変なのはそいつの仕業だね。エーテリアスにしては大きすぎない？早くみんなを連れて離脱ポイントに向かおう。何やらやむを得ない事態のようですね。本来の任務は中止です。これより目標を全力で対ホロー行動部を支援するに変更します。そちらは学会のナビボンプでしょうか。差し支えなければ引き続きガイドとして稼働してもらいたいのですが。ナビボンプってイアスのこと？目標はこちらの予想ルートを外れてしまいました。キャロットのデータを持つボンプによるナビゲーションが必要です。緊急事態につき武士として挑発させていただきます。早い話が、ぶっ壊れてもうちで弁償しますよってこと。ブルバス？なんだって、じゃなくて7。やだよ、イアスがぶっ壊れるなんて。お願いボンプちゃん。ああ、そうか、私が守ってあげるから。確かにこの子のナビ能力は申し分ないですよ。ただボンプが深刻な損傷を受ける危険ありなんて事前の同意書にあったかどうか。いえ、対ホロー行動部たってのご要望ですからね。こちらのボンプはお任せします。きっと問題ないでしょう。持ち主にはどうにか説明しますので。Na gut, wenn's sein muss. 問題だらけだ。あ、ねえ、ニヒノ、ノミ、僕たちの自由意志はどうなる。お兄ちゃん、大声出さないで。イアスが遠隔操作されてるって向こうは知らないんだよ。バレたらもう大騒ぎなんだから。対ホロー行動部、あそこの執行官はみんな精鋭中の精鋭だよ。今はあの人たちに合わせとくしかないね。とにかくナビボンプとして仕事は一緒、チームを正しい方向へ導くことだよ。うん、 OK。Was nehmen wir denn als nächstes? Was haben wir da? Ja, mal Crit-Schaden kann nicht schaden. ここからは対ホロー行動部をナビゲートするよ。
対ホロー行動部のターゲットは。マスター、エリアのエーテル化速やかに作戦を完了し。まあ分かってたけど、ゼロ号。いいわ、あんた。行く手を塞ぐ敵を金の力。セス到着。So, Team vollständig. 何か困りごとか？マスター、暗号化された情報。暗号化された情報、その2を。暗号化された情報、その3を。暗号化された情報、その4を。情報収集完了。7。よくできてるけど。Zugeben, ich weiß gerade selber nicht ganz genau, was ich hier mache. Ich gehe das einfach nur im Schnelldurchlauf durch. Weil eigentlich würde ich mich mehr für die Storyparts weiterhin interessieren, als für das hier gerade. Fight. Sehr schön. Kämpfe sind auch gut. Pro に任せなさい。戦闘体系を維持してください。目標はすぐ前です。課長、先に終わらせててくんないかな。大盛りのエーテリアスを倒したらウェスもらえる。なさい。へっ、ぴょん、はっ、きゅっ、やっ、呼んだ。おとなしくして。4人は4人も。やっ、容赦しない。チェチェフンハンチェ、配置についた。お残しはダメだよ。チクッとするだけなんて。片付いたわ。好きなのを選んでいいぞ。勝利への必要条件は。So, habe fertig. Oder gibt's einen Endfight?一体どこだ？あんなとこに。
entschieden. Ita, Kacho! Anna, okki, Aetherius, wo Katana ippon de oi haratschatta no? Imasara usoi kamo da kedo, Tai Horou Kodoubu no oshigoto ni Prokishi no taiho nante nai yo ne. Kacho, gobuji deshita ka? Shibi wa dou deshita? Kanbashiku wa nakatta na. Saki no hitofuri wa Chawan wo kudaku kizuchi to omoeba kokuban wo tsutau hakuboku ga gotoshi to itta tokoro ka. Sehr viele Anekdoten. Der Butter und Zubas, da hat er noch nie. Man hat dann nicht Dons, der hat das gekotet, ne? So, Kakchan, sa. Mutu, wa kiwa kan na yo, sore. Kacho, iwa ku. Ninebe, ni, jusho, wa se rare nakata, to no koto des. Hikizuki, mokhyo, wo, zuisek, suru, hitsyo, ga, aru, kato. Hai, hai. Sekko, yarimasu. Ma, anna, dekai, no. 見失う方が難しいけどね。エーテリアスが集まってきているようです。課長とニネベの戦闘を聞きつけたのでしょう。処理は任せてくださいますか、課長。あ、対ホローロッカ総員迎撃準備。Ich fahre so auf die Musik rein. おとなしくして時間だ。爆破解体を始めよう。かかってこい。呼んだ。敵個体属外侵食体狂乱暴徒を検知、活かした手足で 周囲の活動体をやつざきにすることが可能。うまく回避してください。全員逮捕する。感電注意。ここはマスター高脅威目標要警戒。タナトスを検知。この個体は 特殊なターゲットとしてマークされています。通常のエーテリアスよりはるかに危険なため、ご注意ください。残念、時間切れ。さあ、フィナーレよ。はっ！全員逮捕する。こう、これね。出番だよ、可愛く。Bam。 Ach, da kann ja nur was einsammeln, oder? Ja. Nehmen wir mit. So, jetzt sollen wir hier mit den Mitgliedern sprechen. Ach, da stehen sie alle praktisch direkt beieinander. Das ist doch Wunderbärchen. 突発的な作戦行動ではありましたが、無事に終わってよかったです。ようやく一息つけるでしょうか。挑発した学会の資産、こちらのナビボンプもこの辺りで返却しましょう。ルートの策定、臨機応変な対応、どれをとっても 対ホロー行動部の正式モデルより上だったね。このチビスケ、積んでるキャロットのデータまで学会のとっておきってわけ？それとも
ロンリコアを特別にしつけてもらってるのか。ちょっと、うちのボンプちゃんたちが聞いたら泣いちゃうよ。ああ、このボンプなら当学会のものではない。独立調査チームを率いているこちらの方の私物だ。そうなのですか。確かに調査協会は民間から調査チームを募っていると聞いたことがあります。当局のアホより民間人の方がよっぽど頼りになるとはね。なんともはや。次も逃さない。え？まさか僕に言っているのか。いつもながら人をビビらせるのがお上手ですね、課長。課長曰く、あなた方の調査チームとまた協力できる機会があればぜひ逃したくはないとのことです。まだ公務中ですから戻って報告をしないといけませんね。我々は先に失礼します。 OK, dann bis nächstes Mal. Eignungsprüfung.Müssen wir die jetzt auch machen? Schauen wir nicht. Aber vielleicht. Ach, Ben ist auch hier, ne? Kiosk, muss über Zeitungen lesen. Also ich werde gleich, denke ich mal, ausmachen, weil so lange werde ich nicht mehr machen, weil ich merke schon wieder, ich bin nach wie vor kein Freund von diesen kommentarlosen Zwischensequenzen. Oh, Kaizoka. Und ich rede auch tatsächlich weniger als sonst, ist es mir auch aufgefallen. Und ich habe Hunger und ich habe Migräne, also von daher genug Gründe, sage ich mal, um jetzt nach knapp 2 Stunden dann gleich mal wieder eine Pause einzulegen. Ich will hier nochmal ein bisschen gucken in meinem Notshop. Ah, das sind die kleinen Dinger. Hab ich glaube ich auch schon gefühlt hunderte von Wünschen, glaube ich, angesammelt oder so. Und auf die kann man auch nämlich wünschen, genau, das war's. So, da, ja, fast 100. 3 fehlen noch. Was haben wir denn da für welche? Die haben verschiedene... Okay, warte mal, ich mach's einfach so, wie man es wahrscheinlich nicht machen sollte. Ich gehe nach Aussehen. Wer sieht denn am coolsten aus? Er sieht hier schön gentleman-like aus. Ah, das ist für LP-Wiederherstellung. Brauche ich eigentlich eher weniger. Physischer Schaden und Anomalieschaden. Das würde zu Jane Doe passen, ne? Das wäre eine Überlegung. Das ist Eis, Elektro, Äther. Da ist physischer Schaden. Physischer Schaden. Ich glaube, dann nehme ich den hier. Gucke ich mir den mal an. Beziehungsweise, was heißt, ich gucke mir den mal an, ich versuche ihn zu kriegen. Dann machen wir noch ein paar, so eine kleine Wish-Sessions für diese Bangboo-Dinger am Ende. Haben wir das auch mal gemacht. Mal gucken, ob ich hier den 50-50 auch wieder verliere. Bisher habe ich ihn, glaube ich, überall verloren. Von daher wird es mich nicht überraschen.
Das Streamer-Luck ist nicht mit mir. Und früher so ein Early scheint da auch nicht zu sein. Wir sind jetzt, glaube ich, schon bei 50. Oh, doch, da ist einer. Okay. Oh, was stimmt, hier kann man gar nicht 50-50 verlieren, ich Trottel. Ich habe ja gerade ausgewählt, wie man haben will. Okay, na cool, haben wir den bekommen. Dann gehen wir nochmal nach Hause zu Bill. Können wir den Tag in unsere Weigen. Was haben wir denn hier? Memoralium. Aha, Können den Tag wieder verbringen, wenn wir wollen. Dann hau ich mir nochmal aufs Ohr. Damit wir zum nächsten Punkt springen können. Nicht. Na, aber so habe ich wenigstens ein paar Nebenquests zu tun, auf jeden Fall. Ach, guck mal hier. Können wir auch nochmal 5 holen. Ach, da können wir auch nochmal einen reinhauen. Kommt sowieso nichts bei raus. Wie üblich. Ja, ich glaube, dann werde ich hier an der Stelle erstmal Schluss machen. Und dann sehen wir uns vielleicht beim nächsten Mal wieder. Ich weiß nicht, ob ich in nächster Zeit sende, so ein Zero-Stream werde, weil jetzt Genshin 5.0 rausgekommen ist. Und bei Wuthering Waves ist halt auch die aktuelle Version noch draußen, die ich dementsprechend angehen muss. Von daher kann es sein, dass es wieder eine Weile dauern wird, bis ich sende, so ein Zero tatsächlich aktiv im Stream spiele. Aber das, ja, wird die Zukunft dann zeigen. Aber ich hoffe, wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder und bis dahin. Tschüss.